Jagajau, wer ist es? Kriegt die Bounce. Und es geht am Ende zu bei Far Cry Primal. Also hoffe ich zumindest, weil, ja, eben, es ist eigentlich schon vorbei, das Spiel, oder? Also ich meine, klar, ich bin noch nicht fertig und so, aber wer spielt denn das noch? Ich. Ja, aber ich muss, also ich will es halt mal noch fertig spielen. Habe ich schon mal erwähnt. Ja, und auf jeden Fall geht es jetzt da, wie gesagt, am Ende zu. Jetzt haben wir gesagt, machen wir noch den Blutzahnmammut-Dingens. Und dann kommen wir dann endlich mal da noch rein und ich würde dann sagen, das wäre das letzte Stück, wo uns fehlt. Und ja, hau mal rein! Let's go! Keine Ahnung, was da passiert. Hey, wer bist du? Ja. Barguamama guama. Darsh. Naimina. Aish. Mama Fshanchi. Urusim Sishayu Nasadaham. Ja, gut, das sieht ein bisschen böse aus, hä? Aber haben die anderen gesehen, die dort so sich in den Weg stellen mit einem Speer, wenn so ein Tier anzurennen kommt, ich könnte die eigentlich noch. Wäre ich schon über alle Berge. Wäre ich schon über alle Berge. Ich würde sagen, wir lassen das wieder so gut, wie es geht, aus. Wobei, da weiss ich jetzt nicht, hä? Da muss ich, glaub, an, aber so diesen Bereich kann ich eigentlich sein lassen. Ich würde sagen, ich hole mir den. Und dann schauen wir mal weiter. Warte mal. Schau. Du musst auch die Aussicht geniessen, oder? Digga. Schau mal. Bös. Bös. Wahnsinnig weit sieht man leider nicht, aber ja. Das wäre mal actionmäßig, aber komm, scheiß auf den Haken. Wer braucht schon einen Haken? Geht viel schneller. Oh, da hat's noch Bösewichte. Ja. Habt ihr Bock, dann kommt doch her. Ja, und jetzt bin ich natürlich da ein bisschen im Seich gelandet, hä? Ja, geht schon. So. Da sind wir ja schon. Was ist da noch böse? Ja, da muss ich wieder. Habe ich das so drüber oder muss ich actionmäßig? Oder von oben dort echt? Komm, soll ich es mal probieren? Ich probier's. Nein! Okay. Ich hätte können. Es hätte können gehen. Scheiße. Toll. Sollen wir jetzt normal weggehen oder sollen wir es noch mal probieren? Wäre aber schon geil, wenn es wieder geht. Aha, ja gut, das hat sich dann erledigt, hä? Glaub, oder? Ich denke schon! Oh, da sind die Bösen. Du hast mich nicht gesehen, oder schon? Voll die mächtigen Siechen da, aber die zünden die alle an, da, du. Gegner in den, ja, kommen da. Hä? Aber du hilfst mir gar nicht, oder? Ja, so geht's euch. Halt. Hat's noch mehr Siecher da? Wo denn? Ja, wo denn? Ah, dort. Hoppla. Ja, da hat's die. Gut. Steinschnabel Leuchtfeuer. Oh, nur noch eins. Nur noch eins. So. Gut. Ja, eben. Gehen wir dort, echt. Schieß weg. Ja, und da wieder. Hoppla. Ui. Ui. Easy. Nein! Oh, jetzt hast du gemeint, ich bin hängen geblieben. Aber nicht! Ja, da hat wieder Zeug. Schau, was greift mich da hinten? Wieder der Bär noch. Hey, hallo. Hey, ich hasse die Dachs. Die Dachse. Dachsers. Dachser. Dachses. Du brennst, du brennst! Du rennst und brennst. Ja, easy, komm, das lassen wir, das brauchen wir nicht da, oder? Oder brauchen wir das? Ist es da? Da, gut. Untersuchen. Na hakra mamaf. Guardu daha. Mamaf waicha. Kachabar. Ja, aber eben, wenn wir gerade schon da sind, wenn wir das noch holen da. Aufdecken. Entdecken. Oder? Aber, ich würde sagen, darum. Also darum. Wir gehen nicht da, sondern da. Oh. Oh, vielleicht muss ich mal noch den Pfeil rausziehen, den ich jetzt in meinem Arm habe. Nein. Ist ja mal auch. Oh. Ah, aber was? Kann man da runter? Ja, da kann man runter. Ich kann noch mal da. Es ist eben auch geil, wenn du dich so verletzt von einem Sturm und nachher tust du dich heilen und nachher plötzlich zieht er sich so ein Pfeil raus, aus dem Arm oder so. Das ist immer geil. Aber ja. Detail. Kein Detail, Gritti. Ja, die merken nicht mal etwas. Warte mal. Pfeifen. Oh, heiße Quellen. Ganz geil. Haben wir da noch ein bisschen. Oh, das. Nein, das ist nicht gut. Hä? Da ist er. Der Fick. Ja, und du hast. Was? Schau. Er ist gestorben. Der hure Lümmel. Hey! Und dem macht das ja irgendwie gar nichts, hä? Oh. Nein, nein, nein! Au! Au! Grün! Nein! Gift! Heiß! Scheißdreck! Der ist schon wieder draufgegangen dann. Oh! Oh! Heile! Komm! Braucht deine Hilfe. Ui, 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 jetzt bin ich anders verschrocken. Entschuldigung. Nein, nein, nein! Hey, helfen wir mal! Ihr Lümmel! Alle! Wer kommt? Komm, das ist ja schon fast. Ja, und jetzt habe ich da Falle aufgestellt, bin ich. Oder ist er reingelaufen? Heilen! Easy boy! Ja, das ist mega, also es ist einfach, oder? Das ist schon einfach. Ja, jetzt renn du davon. Hey. Ich bin das grösste Tier auf der Welt, hey, und lauf davon. Okay, Landlebewesen. Wo ist er? Ah, da. Hey Boy! Ja, du stehst. Weißt du, du bist ja wirklich ein Trottel. Und jetzt geht er dann gerade nochmal drauf. Weg! So. Komm, iss doch ein bisschen. Oder muss ich dich wieder heilen, manuell? Gut, machen wir es halt so. Ja. Siech. Viel brauche ich wieder ein bisschen, he? Wird sonst nichts. Das wird sonst nichts, meine Freunde. Reiten. Let's go. Wo ist er denn hin jetzt, du? Ja, da wird wieder so eine Station sein, ja? Ah, wenn wir das. Nein, komm, das mache ich dann nachher, hä? Kann ich dann sogar schnell reisen dort, um das entdecken. Gehen wir da. Geh mal hier! Los! Oder zum Hand. Ein Hand. Ja, aber es ist irgendwo dort oben, oder? Ach komm. Ach komm. Will ja nicht langweilen mit dem Seich. Und wo denn? Ja, wo denn? Da. Was bist du? Oh. Ja, untersuchen, komm. Mamaf Tantra Hakrada. Mamaf. Aluprasti. Ja, und da ist noch ein Kopf. Wo ist jetzt das Haus hier? Asardantra. Maitakwar Sauinjamar. Soll ich mal die Eule nehmen? So zur Abwechslung. Kann man doch schauen. So mit, ah, da ist er, schau. Da. Kann ich die Bomben anrühren eigentlich? Oh, das ist wahrscheinlich zu weit. Ja, mit die geht sicher drauf, oder? Haha, look! Voll der Bombe. Hehe, es brennt! Wie geil! Ja, zu weit, ich weiß. Komm, wirf die Bomben ab, da! Da ist er. Ist es. Ja, kannst wieder zurückkommen. Gut Schaden gemacht. Easy. Wo willst du hin, du? Mal da ein bisschen anzünden, das Siech. Nein, du bist ein Trottel. Ah! Verarscht. Wo liegst? Ja. Toll. Tushi. Tushi. Komm, mein Freund. Ah. Da ist noch das Armband versteckt. Lala. Ich seh dich, ich seh dich. Seh ich auch. Aber du siehst mich nicht. Komm, du Lümmeltier, wirklich. Das ist ein bisschen ein Noob, oder? Das sind eigentlich all die Bestien sind eigentlich so ein bisschen Noobs gewesen. Ein bisschen Noob-Gegner. Ich bin einfach verdammt gut, oder? Muss man natürlich auch sehen. Das darf man nicht vergessen. Und ist auch wirklich besonders schwierig jetzt gerade. Und langweilig noch dazu. Oh nein! Und brennen tue ich auch noch, ey. Schau, aber das ist jetzt schon down, also das ist wirklich. Kann ich noch ein paar Dinge anrühren da, komm. Wo willst du hin? Jetzt ist der noch davon gerannt. Was für ein Lümmel. Komm, bleib stehen! Hey, du! Winja! Winjika! Was ist los? Wieso kann ich den nicht? Hey. Ah, eben. Uns gern. Ah, noch ein bisschen Holz. Wir brauchen Holz. Ja, schau, jetzt wartet er dort so auf mich. Was für ein Typ. Ja, und du? Wie geht's dir so? Nie. Nie, nie. Oh, kann ich reiten jetzt? Ist wieder fit? Noch ein bisschen Waffen basteln. Munition. Ah, los. Sind wir am Schatz? Oder da, mit der Wembley. Bum, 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 bum. Da. Zack. Und du bist am Arsch. Und im Arsch. Ja, du bist sicher, oder? Na komm, bevor er sich erholt. Wieso? Nein, was töten? Nein, ich gar nicht. Ja, eben. Nein! Ja? Der hat keine Zähne. Schade. Komm, was gibst du mir? Zwei Fleisch. Fünf. Bist du ein Psycho? Ja. Pff. Ja. Ja. Was ist schon wieder? Das ist ja böse. XP. Wer braucht XP? Ich brauche kein XP. Ich brauche Punkte. Da, Fähigkeitspunkt. Fähigkeitspunkt. Sehr gut. Ja, boy. Ja, boy. Das ist ja voll noch Map und so, aber pff, ich habe sie wieder nicht gebraucht. Ja gut, eben. Komm, ich hole den noch. Schnell. Schnell, schnell. Und dann ist es eben schon wieder gewesen. So ein bisschen schnell gegangen und so ein bisschen, aber. Hey, lass dir der Mammut. Hallo. Wo ist das Dingens? Ja, das ist aber nicht da oben, oder? Hey, chill, boy. Oder ich mach dich kalt. Wo ist das? Aha. Ja, kann ich noch lange da drauf schauen. Nein, nicht gut. Ja, aber wisst ihr was? Ich erspare euch das, glaub. Oder? Was meint ihr? Hey! Weil eben, ist ja nicht so wahnsinnig spannend, da den Posten überholen. Schauen wir da. Globale Erwärmung. Tigri! Ja, du bist down. Down, down, down. Eben, globale Erwärmung, denken mal drüber nach. Ja. Betrifft uns alle. Nicht nur die nächste Generation, uns auch. Unmittelbar jetzt. Ja. Was? Ja, was ist das eigentlich? Wow. Ja, eben, nein, komm, schau, ich lasse das. Ich lasse es bleiben. Ich sammle jetzt das Zeichen auf und so. Aber eben. Müssen wir nicht aufnehmen. Gut, Mammut haben wir geschafft. Trophy haben wir bekommen. Und als Nächstes können wir das machen, oder? Du brauchst die Kraft eines Aha! Aha, ich habe gemeint, ich müsste zuerst das machen und ich muss irgendwie das zähmen, dass ich nachher da kann irgendwie ein Tor auframmen oder so ein Scheiß. Ich brauche einfach eins Mammut. Irgendeins. Oh, wie es aussieht, hä? Da hat's. Easy. Ba, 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 ba. Also, meine Freunde. Wer sie? Dritte? Far Cry. Und shit. Also, hauen die bis dann, macht's gut. Und so, und alles zusammen. Ciao, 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 ciao. Bist du ruhig? Ciao, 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 ciao. Hey, jetzt ist ruhig gewesen. Nein, ich mach's nicht. Also, ciao, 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 ciao. Brauchst du Hilfe? Oh. Hä? Sagst danke? Sagst danke und tschüss. Ciao zusammen. Ciao, ciao. Aha. Okay, ich helfe ihm noch schnell, nachher ist gut. Lass mich. Wir haben jetzt noch drauf, oder meine Herzig. Komm hierher! Nein, also. Bist du noch safe? Bist du gut? Geht's gut? Alles gut? Also, er sagt Tschüss. Ja, er sagt Tschüss. Also. Nein, jetzt ist wirklich Schluss jetzt. Ciao zusammen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.